Nun ist er endlich kommen doch, in grünem Knospenschuh. Er kam, er kam ja immer noch, die Bäume nicken sich's zu. Sie konnten ihn all erwarten kaum, nun treiben sie Schuss auf Schuss. Im Garten der alte Apfelbaum, er sträubt sich, aber er muss. Wohl zögert auch das alte Herz und atmet noch nicht frei. Es bangt und sorgt, es ist erst März und März ist noch nicht Mai. O schüttle ab den schweren Traum und die lange Winterruh. Es wagt es der alte Apfelbaum, Herze, wags auch du.